Leute, ich wünsche euch einen wunderschönen guten Abend zusammen. Ich hoffe, ihr sitzt auch so gemütlich am Lagerfeuer wie mir hier. Wir haben uns jetzt der neue Ofen gekriegt und das hier ist unser erstes Feuer im Ofen. Ganz liebe Grüße gehen raus an Nick LP. Ich werde deinen Kanal natürlich wie versprochen unten verlinken in meinem Kanal. Natürlich grüße ich auch Rüger Wolny, Mr. Siggy Vlog, wir sind weg, Max Green. Danke für eure Mühe, die ihr in die Videos reinsteckt. Guckt die mir wieder sehr gerne an, das ist absolut geil. Sitzt ihr im Winter auch gern vor dem Lagerfeuer? Dann gebt dem Video einen Daumen nach oben. Vergesst bitte nicht, euren Terminvorschlag zum Adventstreffen unten in die Kommentare reinzuschreiben. Das würde mich sehr freuen. Das war's mit einem kleinen Video. Danke für 520 Abonnenten. Und wir sehen uns im nächsten Video. Macht's gut, Leute. Und Dank für alles. Ciao.